Dante, du kamst zu Bayern München, Dante, das ist so wunderbar. Dante, du hast mit Abstand hier auf dem Kopf das meiste Haar. Dante, du spielst nen super Fußball, Dante, an dir geht kein Ball vorbei. Dante, und gehst du auch mal nach vorne, haust du nen Kopfballtor rein. Dante, dass Uli dich kaufen durfte, Dante, dass das mit Gladbach mal war. Dante, der Uli hätt auch so gern wie du volles Haar. Dante, dass du kein Neuer mehr bist, Dante, und du bist auch nicht gerade lahm. Dante, bleib einfach so.